Ich vermisse das Glück. Mit jedem Tag wird der Sonnenaufgang kälter. Mein Frieden ist nur Fassade. Ich reflektiere alles Licht wie ein See mit schwarzem Grund. Um mein Glück zu finden, versinke ich in meinem Sein. Umso näher ich ihm komme, desto lauter wird das Meer. Wer die Augen schließt, sieht kein Schwarz. Wer die Augen schließt, sieht nur sich selbst. Ich bin allein auf Kuba. Ich bin gefangen in der Schönheit dieser Welt, ohne diese genießen zu können. Ich vermisse es zu lachen, ohne meine Freude zu hinterfragen. Ich muss aufhören, immer nur von meinem Verlust zu sprechen, ohne ihn zu suchen. Zu finden, was mich glücklich macht. Das ist, was wichtig ist. Der einzige Weg, um meine Gedanken zu zeichnen, ist die Glaubwürdigkeit einer willenlosen Kamera. Doch ich beabsichtige nicht, das tausendfach Dokumentierte zu dokumentieren. An einem perlweißen Strand bin ich eingekesselt, getränkt im erfüllten Fernweh wohlhabender Europäer, gefüllt mit Menschen wie mir. Ich lese ein Buch in einer Sprache, die ich nicht spreche. Es handelt von mir, wie eine jede Geschichte, die man nicht versteht. Ich spiele ein Lied, ohne dazu zu singen. Was vermag ich am Himmel zu finden, wenn ich die Erkenntnis, den Blick nach vorne zu richten? Ich versuche, mich aufs Meer hinaustreiben zu lassen. Ohne Erfolg. Nur wenn ich sinke, kann ich lernen zu fliegen. Irgendetwas hält mich hier. Irgendetwas Vergessenes, das ich nicht vergessen kann. Wenn es kein Entkommen gibt, dann stelle ich mich dem Land, das ich sehe, wenn ich meine Augen schließe. Inmitten des Verfallenen fühle ich mich wiederbelebt. Es berührt mich, ein Wesen ohne Sorgen zu sehen, obwohl es in eine Kette gelegt worden ist. Vielleicht gelingt mir das ja auch. Vielleicht finde ich Frieden, wenn ich mich der Sorglosigkeit anvertraue. Nur traut sie mir nicht. Sind es doch die Menschen, dessen Glück ich adaptieren muss? Oder bin ich dann nur ein Schatten ihrer Lachen? Ich werde geplagt von Gedanken an eine Behaglichkeit, die sich mir entzieht. Sie werden getragen von einem Wind ohne Richtung. Was ich sicher weiß ist, was ich nicht begehre. Am politischen Diskurs teilzunehmen, erscheint mir anmaßend, wenn ich nicht einmal weiß, was ich will. Wie soll ich Geschichte verstehen, wenn ich das Gegenwärtige nicht begreife? Ich versuche, mich anderen Traditionen zu öffnen, ohne die meinen zu vergessen. Welche auch immer das sind. Wer auch immer ich bin. Der Sturm ist mein größter Segen. In seinem Schatten traue ich mich zu singen. In seinem Licht finde ich den Weg. Es ist Zeit. Es ist Zeit aufzubrechen. Wohin? Irgendwohin. Einfach nur weg von diesem Strand. Vielleicht werde ich fündig in einer Welt ohne Schreie. Finde es bei mir selbst. Fände ich je zu mir selbst. Ich werde es, sobald ich herausgefunden habe, was Glück für mich bedeutet.
Über den Dächern Trinidads versuche ich, mich an die Dinge, die mich in meiner Vergangenheit glücklich gemacht haben, zu erinnern. Ich empfinde Sehnsucht der Tristesse meiner Gegenwart, eines Tages zu entkommen, da ich in ihr für immer gefangen bin. In meiner Zukunft kann ich nur nach Antworten suchen, weil sich meine Träume wie eine fast erloschene Erinnerung anfühlen. 3 Welten muss ich ergründen, um zu finden und zu halten und zu lieben. Nur ein weiteres Mal. Die Erinnerung an die Dinge, die mich einst glücklich gemacht haben, lässt mich fragen, ob ich etwas trauen kann, das nur ein Abbild meiner Sehnsüchte ist. Ist es schon Verdrängung, wenn ich mich nur an das Gute in meinem Leben erinnern will? Verschönern Illusionen meine Vergangenheit oder verdunkeln sie meine Gegenwart? Ich sehne mich zurück vor das Flackern eines Röhrenfernsehers, werde geblendet von Filmen, die mich zu dem gemacht haben, der ich heute bin, und verdränge, wie ich durch sie ausblendete, was unaussprechlich ist. Verfolge ich meine Erinnerungen oder fliehe ich vor ihnen? Ich bin unentschlossen, spüre 2 Verlangen in mir, die sich nicht vereinigen lassen. Aus jeder Erinnerung will ich etwas Ungesagtes kreieren. Ich will sie in Geschichten konservieren, die ich der ganzen Welt erzählen mag. Ich will verletzlich sein und schauen, ob ich verletzt werde. Die Flügel spreizen. Ich will fliegen, um zu sehen, ob ich falle. In die Tiefe stürze und ertrinke in einem Meer, dessen Strömung rückwärts fliegt. Was ist die Alternative? Was nicht fliegen will in mir, möchte schlafen. Womöglich sollte ich lieber von den Dingen, die nicht wiederkehren, träumen, anstatt sie aufzuschreiben. Ganz für mich allein, bis ich sie vergesse. Doch träumte ich von meinem Glück, dann liefe ich Gefahr, nie wieder aufwachen zu wollen. Was ist ein solches Glück wert? Was hat ein Fischer davon, wenn sein Fang ihn auf den Grund des Meeres zieht? Das Glück eines Stummen, der traumhaft singt, und das Pech eines Toten, dass er nie mehr sterben kann. Ich schreibe, ich wage zu fliegen, lasse mich mitreißen von den Winden, die Erna Rosen trugen. Unsere Leben verschwimmen. Sie ist alles, was ich einmal war. Ihre Sorgen sind die meinen. Sie kennt ihre Zukunft nicht, da sie nicht einmal weiß, dass ich existiere. Also bin ich alleiniger Wächter meiner eigenen Geisterstadt. Was hält mich noch hier, wenn der einzige Klang der Straße das Pfeifen des Windes ist? Teil meines Glückes könnte sein, zu gehen. Ein Haus im Blättergewand, in dessen grün bewachsenen Fassaden mein Spiegelbild zu suchen und zu sagen, es gefunden zu haben. Hier könnte ich schreiben, um zu vergessen. Neuen Platz schaffen, der unabdingbar für das Kommende ist. Mit einer Tasse Kaffee in der Hand, serviert in rot bemaltem Ton und einem Lied auf den Lippen, das keiner kennt. Fast amüsant, wie sich dieser Gedanke bereits wie eine ganz eigene Erinnerung anfühlt.
Erinnern sich Tiere in ihrer Schweigsamkeit an die Dinge, die sie einst liebten? Oder wissen sie nur, was ihnen gerade bedeutend ist? Ich wünschte, wir sprechen dieselbe Sprache. Doch ich verstehe ihre Augen nicht, auch wenn sie keine Lügen sprechen. Ich würde so gerne wissen, ob das Leben ein einfaches ist, wenn man sich an nichts erinnern kann. Wonach sucht ein Vogel in einem blauen Kleid, wenn nicht nach einem Hauch der Anerkennung? Ja, ich auch. Ich auch, glaube ich. Der Schrei eines Tieres ist wie ein Ruf aufs Meer hinaus, der vom Licht des Horizonts übertönt wird. Das Licht einer nie wieder aufgehenden Sonne. Ein Blick in die Weite erlischt jede Hoffnung auf Bedeutung in dieser Welt. Der aufgehende Sternenhimmel treibt mich an den Rande der vollkommenen Gleichgültigkeit. Was für eine Wahl bleibt mir, als aufmerksam zuzuhören und ganz genau hinzusehen, um etwas zu lernen, das ich nicht verstehe. Ich bringe das Rauschen der Wellen zu Papier und suche nach passenden Farben für den Wind. Das Licht des Abendhimmels beschreibe ich mit dem Klang einer stummen Melodie. Meine Ukulele vermag nicht, ihre Töne erklingen zu lassen. Und wenn sie es könnte, dann könnte ich es nicht. Mittlerweile ergeben die spanischen Chiffren einen Sinn. Wenn die Geschichte, die ich lese, von mir handelt, dann erinnere ich mich wieder an die Farben Trinidads. Daran, das Kind vor dem Röhrenfernseher in mir zuzulassen, daran innezuhalten. Und zu beobachten. Ich werde erst aufgeben, sobald ich eine Antwort auf meine Fragen habe. Vielleicht sind sie ja gar nicht mehr so fern.
Endlich habe ich es geschafft, hinabzutauchen und durch das Blau zu fliegen. Hinter den Vorhang zu blicken, der über meinem Kopfe tobt, hat mir eine neue Welt eröffnet. Wellen gibt es im Meer nicht nur an der Oberfläche. Alles, was lebendig ist, passt sich an das Unveränderliche an. Ich muss meine Vergangenheit anerkennen. Was vergessen ist, ist vergessen. Was vergangen ist, lerne ich loszulassen, ohne es vergessen zu wollen. Was losgelassen ist frei. Kaum etwas fühlt sich befreiender an, als ein Kontrollverlust zu akzeptieren. Ich schwebe durch ein versunkenes Archipel und treibe endlich etwas Schönem entgegen. Mein Glück liegt vor mir versteckt. Doch bin ich sicher, dass ich es bald finden werde. Und so unscheinbar es auch sein mag, so sicher bin ich mir doch, dass es ganz wunderbar sein wird. Also suche ich weiter und ergründe meine Gegenwart, in der mir ein Wind aus den Bergen eine Geschichte erzählt. Die Geschichte aus den Bergen, sie beginnt mit einer Krabbe und einem Fischer. Der Fischer fuhr in den Regenwald hinein, um die Krabbe zu suchen. Denn wenn er die Krabbe nicht fing, dann konnte er sie verkaufen, niemals. Doch das war nicht ganz leicht, denn die Krabbe wollte leben. Es war einmal eine Schlange, die vor den lauten Stimmen fliehen wollte. Jeder
hatte Angst vor ihr, obwohl sie doch nie etwas Schlechtes tat. »Es gibt eine Höhle, in der das Glück versteckt liegt«, sagte die Schlange. Dort krieche ich hin.« Die Schlange wusste, dass die Höhle, die unter Wasser lag, eng und duster war. Trotzdem war es für sie der freiste Ort der Welt. Da in ihr hier unten niemand etwas Schlechtes sah. Der Fischer währenddessen gab nicht auf, denn nass war er ohnehin und eine Krabbe, die fing sich nicht von allein. Als die Schlange an die Höhle trat, fand sie verschlossen. Obwohl sie ihr Glück doch direkt vor ihrer Nase wähnte, musste sie träumen, um sie zu betreten. Sie stellte sich vor, nur einmal im Scheinwerferlicht zu stehen. Im Schatten aber lag die Krabbe, die sich immer noch versteckte. »Ich werde dich finden, Krabbe«, sprach der Fischer in sein Schnorchel hinein. »Ich verstehe, dass du leben willst, doch das will ich auch.« Die Schlange träumte sich in die dunkle Einsamkeit, da sie ihr so viel lieber war als die Welt, aus der sie kam. Dann sah die Schlange, dass es selbst in der Höhle die Einsamkeit nicht gab, weshalb sie sich erhob und gegen eine Wand ins Weite kroch. Nur aufzuhören zu träumen, das konnte die Schlange nicht. Denn in der Höhle, da hörte sie alle Fische schweigen. Überrascht von ihrem Glück, hielt sie ihren Atem und schwebte ihnen ganz langsam zu. Die Fische sprachen nicht und baten sie zu folgen. Die Schlange drehte um, denn ihr Glück, das lag nur hier und niemals anderswo versteckt. Für manche Dinge war es wert zu kämpfen, selbst wenn die ganze Welt versuchte, einen davon abzubringen. Doch nur mit großem Willen war noch kein Wunder geschehen. Die Fische und das Dunkel, sie waren noch ein Traum, als die Schlange dachte, mein glücklichster Moment flüchtet von mir und wird zu einer Erinnerung, bevor ich ihn begreifen kann. Die Fische bemerkten ihre Traurigkeit und schwammen immer weiter. Die Schlange folgte wie gewünscht, und ehe sie sich versah, stand auch sie
im hellen Scheinwerferlicht. Ob das Glück der Schlange echt war, wenn es doch nur in ihrem Kopf geschah, das wusste der Mochilero, der in einem Boot hinter dem Fischer saß, nicht so wirklich zu bewerten. Er wusste nicht, ob er die Krabbe oder doch den Fischer leben sehen wollte, denn er hatte genügend Probleme mit sich selbst und dem Boot, das er durch den grünen Wald steuerte. Er fand sich in der Geschichte der Krabbe wieder und glaubte sich der Schlange sehr verbunden. Ist das der Grund, weshalb ich mich an mein vergangenes Glück nicht erinnern kann? Sinnierte der Mochilero. Weil die Gegenwart zu vergänglich war, um sie jemals zu empfinden? Würde seine Geschichte auch so enden, dass er ewig träumte, aber niemals fand? Der Lauf einer Geschichte ließ sich noch verändern. Denn während die Krabbe lebte, tat dies der Fischer auch. Nur die Krabbe aus dem Schatten, die tat es nicht. Und so endet die Geschichte von dem Fischer und der Krabbe, von dem Mochilero und der Schlange. Ich kehre an Land zurück und hab die Sehnsucht im Gepäck, dass die Gegenwart für immer bei mir und doch für immer verloren ist. Es ist an der Zeit zu gehen. Ich bin so rastlos. Ich ziehe weiter, sobald ich einen Ort lieben gelernt habe, sobald ich auch nur einen Menschen ins Herz schließen konnte. Doch das ist mein Leben. Noch immer schwebe ich über die Korallen. Ich muss ganz aufmerksam sein, wenn ich die Momente nicht verpassen will, die sich von allen anderen unterscheiden. Da ist er. Denn sie sind flüchtiger, als es ihnen zuzutrauen ist. Ich habe ihn nicht verpasst. Das Glück der Schlange ist real und doch nicht dasjenige, das ich suche.
Es ist ein Lächeln im Wind und nicht mehr, aber auch nicht weniger. Mein Glück hängt davon ab, ob ich es in meiner Zukunft finde. Dafür muss ich mich mit meinen Träumen umgeben und ihnen direkt in ihre Augen blicken. Womöglich finde ich eine Welt über den Gipfeln, in welcher ein Klavier noch spielt und ein Vogel noch singt. Ist ein Traum nicht einfach nur die Sehnsucht nach Täuschung? Meine Träume flüchten vor mir. Immer, wenn ich einen Schritt auf sie zusetze, treten sie einen zurück. Ändert sich meine Sicht auf das, was war, mit jeder zufälligen Erfahrung, die ich mache? Wenn sich meine Vergangenheit mit mir verändert, wie soll ich dann aus ihr meine Träume ableiten? Ich frage mich, ob ich mit meiner Suche dem Glück auf der Spur bin oder lediglich eine Projektion davon. Welche Erinnerungen sind ein Trugschluss? Welches meiner gegenwärtigen Gefühle werde ich irgendwann einmal vermissen? Vermisse ich sie weniger, wenn ich sie hier und jetzt mehr genieße? Da und wieder weg. Oder verliere ich langsam den Verstand? Oh ja, das tue ich. Aber das ändert doch nichts. Kein Gefühl, außer das der Leere, bleibt. Verstehe ich das Alte nicht, dann verstehe ich rein gar nichts. Was soll all das eigentlich heißen, wenn nicht, dass mein Traum von meinem Glück gestorben ist und niemals wiederkehrt? Wer die Augen schließt, sieht sich selbst. Kuba, mein Leben, mein ganzes Ich, mein Glück, es ist alles weg. Alles, was noch geblieben ist dieses tiefe, tiefe Schwarz. All die Zeit konnte ich mich nur an den Farben ergötzen, weil in mir noch der Glauben steckte, mein Glück eines Tages finden zu können. Es ist unerreichbar. Bleiben tut nur die Dunkelheit des Sees. Es ist so still. Ganz still. Eigentlich ist das Nichts, doch ganz friedlich. Wenn denn nicht das Rauschen der Wellen wäre. Die Vögel singen noch. Die Musik ist zurück. Das Haus im Grün und der Wald. Und die Lichter. Aber wie entkomme ich bloß der tiefen Schlucht, in die ich gefallen bin? Indem ich klettere. Ich klettere so hoch, wie ich nur kann,
um wieder das Meer zu sehen. Ich gebe niemals auf. Ich gebe auf. Dieses Hindernis erklimmt nicht einmal das Licht. Denn nicht hinter jeder Mauer liegt auch eine Freiheit versteckt. Womöglich versuche ich mein Glück am besten anderswo. Ich halte Ausschau. Ausschau nach einem Halt. Doch wo finde ich ihn, wenn er treibt ohne Richtung? Ich übe mich in Geduld. In Geduld. In so viel Geduld. Wo ist das Licht, das mir die Hoffnung schenken kann? Fast schon kitschig. Wie besonders ist ein Blitz, wenn er einem täglich am Himmel erscheint. Wenn das Glück nicht zu mir kommen will, dann steige ich zu ihm ins trübe Nass. Ich durchkämme die Schatten der Wellen nach Antworten und beginne endlich wieder zu träumen. Zu träumen von einer anderen Welt. Alles, was ich sehe, ist grüner Frieden weit und breit. Es ist ein letzter Versuch. Das Meer, nichts weiter als ein kleiner See, ein trüber Tümpel, in dem sich mein Glück nicht mehr lange vor mir verstecken kann. Das Gefühl von Rastlosigkeit erfüllt nur den, der nicht irgendwo ankommen will. Bin ich bereit, anzukommen? Bin ich bereit, glücklich zu sein? Wie mein Glück wohl aussehen mag, sobald ich es endlich gefunden habe. Ich habe mir mein Glück irgendwie anders vorgestellt. Wenn mein Glück nicht glücklich ist, dann bin ich es ebenso wenig. Anstatt zu lachen, tanzt es den Tanz der Toten. Den Lebenden ist der Tod, was mir das Glück ist. Nein, so darf es sich nicht anfühlen. Das ist nicht mein Glück. Meine letzte Chance, sie ist noch da. Ja, so ist es besser. Ich werde meinem Glück folgen und sehen, wo es mich hinbringen wird. Wie die Schlange, die hinter den Fischen herschwamm und endete im Scheinwerferlicht.
Ich muss das Vergessene zum Leben erwecken und mich den Kreaturen entgegenstellen, die ich in meinem dunkelsten Selbst versteckt habe. Ihr Gegenteil. Das ist mein Glück. Meine Vergangenheit, sie ist ungreifbar. Das Gefühl der Sehnsucht tobt in mir wie ein loderndes Feuer. Und meine Träume, die flüchten vor mir. Letzten Endes ist es doch das Vergessene, das ich vermisse. Und was ich vermisse, das ist es, was ich suche. Wahre Träume sind nur vergänglich, wenn sie sich erfüllen. Kein Traum stirbt. Und wenn er es tut, dann wird er wiederkehren. Ich vermisse das Glück. Eine klare Erinnerung. Ein Gefühl der Leichtigkeit. Und einen Traum, der nicht lähmt. Abgestumpft von einem Leben ohne Rast, habe ich übersehen, dass ich wiedererlangen muss, was ich einst liebte. Meine größte Sehnsucht ist der Traum, meine Erinnerung wieder zum Leben zu erwecken. Mein Glück schien auf Kuba versteckt. Und irgendwie ist es das auch. Doch hätte ich es überall finden können. Denn das Festhalten meiner Erinnerung lässt mich endlich wieder lächeln. Mit einer Tasse Kaffee in der Hand, serviert in rot bemaltem Ton. Serviert an einem zauberhaften Ort, betrachte ich mein Glück so oft, wie es mir beliebt, und lausche dessen Klängen. All die Bilder, die ich gesehen habe, als ich meine Augen schloss, waren nur so detailliert, weil ich sie aufgenommen und für immer festgehalten habe. Für mich. Für mich. Für dich. Die Gefühle, mit denen sie einhergehen, erwachen ein jedes Mal, wenn ich sie betrachte. Die schönsten Momente meines Lebens immer wieder durchleben zu können, stillt mein Leid des Vermissens ungemein. Dies hier, das ist mein Glück.
A ver. Eso sí no se toca. Es mexicano. Hoy me reclamaron por venir a verte. No quieren que vuelvan por aquí jamás. ¡Suéltame! Dicen que si vuelven encontraré la muerte, que por ti la vida me van a matar. A mí no me asusta tipos lenguas largas, que solo presume para pantallar. Yo soy de los hombres que no temen nada, que esté perdida no me cerrará. Y a mí no me asusta tipo lenguas largas, que solo presume para pantallar. Yo soy de los hombres que no temen nada, y aunque esté perdido no me sé rajar. Mein Glück ganz allein.